schön, dass ihr wieder dabei seid in meiner Winter-Weihnachtswerkstatt für besondere Deko-Ideen und vieles hier selber gemacht und gerne mit Materialien, die man sowieso zu Hause hat. Ich habe hier meinen alten Elektro-Kamin in den Deko-Kamin gestellt und alles ausdekoriert. Einfach gemacht, simpel gemacht mit Sachen, die ich zu Hause hatte oder die ich dafür gefertigt habe. Vielleicht möchtest du erfahren, wie es geht. Dann schau doch mal rein, mich würde es riesig freuen. Und das Schöne daran ist, du kannst den schon im Sommer, Herbst fast so dekorieren, bisschen was dazu und dann kommt die Winter-Weihnachtsdeko auch noch. Also immer wandelbar und einfach und simpel. Ich bin Kerstin von Kreativ-Reich, die Kickerplauderei. Mein Kanal, meine Ideen für euch, für dich auch gern. Für und mit Kindern ist mir ganz wichtig und vieles in Upcycling. Für jeden Monat des Jahres ganz besondere Ideen. Häkeln, Stricken, Basteln, Kostüme, Deko, Bauerngarten und. Einfach mal schauen. Mich würde es freuen. So, und jetzt legen wir los. Genug geredet. So, ich habe jetzt einen Kaminumbau. Die lassen sich auch ganz einfach selber bauen, wenn man vielleicht alte Balken hat. Zwei aufrechte, ein quer darüber und dann oben noch eine Deckplatte. Die kriegt man ganz toll als Massivholzbrett für 5,99 € im Baumarkt. Und dann kann man das entweder weißen, Kelken, Kreidefarbe oder wie jetzt den Schrank in ganz dunkel abgesetzt, weil eine Seite bei mir im Wohnzimmer ist hell, die andere Seite dunkel. Und ich habe jetzt da diesen und als erstes werde ich jetzt innen rundherum bei der Öffnung kleine Schrauben setzen, weil ich da rundherum eine Lichterkette aus LED mit Draht dann drumherum wickeln will, damit es ein bisschen beleuchtet ist. Das mache ich als erstes, also von innen kleine Schräubchen setzen, einmal rundherum im inneren Bogen und dann wickel ich die Lichterkette, LED geht nur, drumherum und habe dann schon mal meine Beleuchtung. So, die Lichterkette ist drin, so ein bisschen in Bogengang. Am besten setzt man sich rein und macht das von hinten her. Jetzt lege ich noch unten ein Fell hinein. Das ist natürlich ein Kunstfell. Die kosten so 10 €. Und dann hat man wirklich eine schöne Grundlage. Und dann kommt ein Korb rein mit Brennholz, Dekomaterialien. Lasst euch mal überraschen. Das ist so das Einfachste, was man erstmal am Anfang machen kann. Ihr müsst den Kaminumbau an der Wand mit einem Winkel festmachen, sonst kippt der euch noch, gerade wenn Kinder dran sind. Ich habe ihn jetzt mit dem Winkel an der Rückwand festgemacht, mit 2 sogar, und nochmal auf einer Seite am Fußboden festgeschraubt, weil das sind noch keine Leisten und dann ging das bombig. Und das ist jetzt erstmal das Mittelteil. Ja, ist so meine Deko jetzt oben. Ein großer Holzbaum, Kerzenständer, Glasvasen, Kerze, ein Gesteck. Oben habe ich noch einen Spiegel draufgestellt, den habe ich auch ein bisschen für befestigt. Ich habe ihn nicht aufgehängt, sondern draufgestellt, damit er bündig ist. Und dann hoffe ich sehr, es gefällt auch so. So, oben ist jetzt da fertig dekoriert. Man kann Hortensienblüten dazulegen, muss man aber nicht. Ich sage immer, was man hat, das nimmt man dazu. So, unten ist die Lichterkette drin. Und hier habe ich schon mal eine Holzkiste hochkant gestellt mit einem Nussknacker drin. Zum Herbst kann man dann eine Vogelscheuche reinstellen, Kürbisse, Pilze und ein Bäumchen habe ich auch schon draufgestellt. Hier habe ich schon welche hingelegt. Das sind gehäkelte schwedische Bäumchen
im Look und die kann man das ganze Jahr hinstellen. Wenn man nicht häkeln kann, gibt es ein extra Tutorial, kann man die auch ganz gern aus Strickjacken machen oder Strickpullover. Aber häkeln lernen kann man auch in einem Mittag. So, dann habe ich hier schon mal unten ein künstliches Fell gelegt. Kein echtes, ein künstliches. Und jetzt stelle ich erstmal den Ofen hinein. Ich hatte ja schon mal einen richtigen Kachelofen, Kaminofen, aber ich musste ja umziehen. Und jetzt behelfe ich mir halt so. So, das Elektrofeuer habe ich dann mal angemacht. Einfach nur, damit es schön aussieht. Eine Heizfunktion hat er auch. Ich brauche das aber nicht. Ich möchte es wirklich nur für die Deko haben. Der war da, also nehme ich ihn auch. Und jetzt dekoriere ich noch drumherum. Ihr müsst nur darauf achten. Habt ihr auch so einen, der dann auch heizt, der richtig heiß wird, auch nach vorne, müsst ihr darauf achten, was ihr an Deko hinstellt. Da könnt ihr nicht Trockensachen hinstellen und solche Sachen, da muss man drauf achten. Oder Echtwachskerzen können dann auch nicht hingehen, obendrauf auf die Seite oder so, weil die würden ja mit der Zeit dann verlaufen und schmelzen. Ich habe mir jetzt Brennholz geholt, Bäumchen, Zapfen und. Das arrangiere ich jetzt erstmal und zeige es euch dann. So, wollen wir mal schauen zusammen, wie ich dekoriert habe. Ich habe erstmal eine große Brennholzkerze reingestellt. Die habe ich euch auch schon gezeigt. Kann man Upcycling machen. Auch die Flammen gibt es ein extra Tutorial. Zapfen, Windlicht, das Öfchen, was jetzt brennt. Dann die gehäkelten Bäume, Plüschbäume. Wieder eine Kerze aus Brennholz. Ein paar Zapfen. Dann habe ich das Rentier mit der Lichterkette umwickelt und noch einen Filzkorb genommen und Brennholz hinein. Also ich mag es sehr. Ich hoffe, ihr auch. So, und jetzt gucken wir uns noch mal im Ganzen an. Und dann werde ich noch mal das Licht ausmachen, dass man das vielleicht auch noch mal im Ganzen sieht. Ich finde es wunderschön und wie gesagt, von Herbst bis Weihnachten, Frühling immer wandelbar. Einfach noch ein paar Blüten dazu, ein paar Pilze im Herbst und. Und da hat man ganz lange eine Deko.